أنا اسمي باسمة، باللغة الألمانية يعني الابتسامة أو الضحكة. أنا عمري 16 سنة ومن سوريا. من 4 أيام هربت، ما بصير حدا يمسكني، أهلي ضيعتهم، ما بعرف وينهم أو حتى إذا هن عايشين. أنا صار لي عم أمشي كتير بهاي الغابة، يمكن بشي يوم أقدر أوصل على أي مكان أو بلد. ما بعرف أنا وين أو بأي بلد صرت، رح يكون العالم حبابين هون؟ أنا خايفة. العالم شكله كتير بيختلف. ما عم أعرف بعدين شو رح يصير. يمكن هاي المرة هنيك فينا تساعدني. رح أسألها على مركز اللاجئين. ما عم تفهمني، ما بتقدر تساعدني. هي شايفة شكلي غريب بس أنا ما بستسلم. رح أسأل الرجال اللي واقف هنيك، حتى هو ما عم يفهم علي، بس هو بيعرف أنا لوين لازم أروح. Hier ganz allein.
That's a line in the fremden Land. Ich finde, letzte Nacht war schön. Oh, ja. Warum? Ich hab das voll zu heiß. Nein, das ist voll zu Mitternacht. Boah, Mathe, voll verkackt. Morgen Deutsch, wird auch nicht besser, ey. Mir scheißegal. Schau mal. Schule ist für ihn. Schau mal, wer da kommt. Boah, ist die hässlich. Schon wieder so eine Boah. Neue. Schau dir mal den Rock an. Ja, Ausländer. Versteht uns. Voll hässlich. Ja. Allah rah yahmini. اليوم أنا نقلوني على سكن تحت السن القانوني، أنا فيني روح على المدرسة. هلا أنا كتير متوترة وعم أسأل إذا العالم رح يكونوا حبابين معي، يمكن هني رح يساعدوني مشان أتعلم ألماني أسرع. ليش عم يتطلعوا هيك فيني؟ حكيوا معي وأنا ما فهمت عليهم. So Mädels, jetzt habe ich euch erwischt, Handys hier. Nein. Die kennst du nach der hey, Stunde wieder abholen. Ah, nix, jetzt sind sie weg. شهور بألمانيا، أهلي ما حدا عرف وينن أبدا، التوقعات بتقول إنه هنن ماتوا. بالمدرسة أنا كويسة وقدرت أروح على الريال شولة، بس رفقات لهلا ما لقيت. الكل بيضحكوا علي لأنه لسه ما بعرف أحكي منيح ألماني، بس أنا عم حاول بالفرصة. هن أبشع شي بالنسبة إلي بخلوني كتير حزينة. هلا أنا صار لي 3 أنا عم فكر كتير بأهلي. أنا كنت ساكنة بقرية صغيرة بسوريا وعندي أخت. أهلي كانوا كتير مبسوطين، كان عنا مصاري بتكفي وكتير. كنا نروح على المدرسة، وبيوم من الأيام إجيت من المدرسة على البيت، كان كل شي مكسر وخربان. أهلي وإخواتي ما كانوا موجودين. دخلت على البيت ودورت عليهم بس ما لقيت حدا. الناس بعدوني وصاروا يتشاوروا عني. مفكرين اني ما عم افهم عليهم، بس ما بيعرفوا انه انا هلأ صرت افهم كل شي. حتى هن اسمي ما بيعرفوا، بس انا بعرف اسمهم. دافيد معي بالصف، هو اكتر واحد مو منيح. Es ist unser Land hier. Dahin, wo du hergekommen bist. Ja, schon. Ja, wir sind هيك حالات أنا بفكر فورا بالهرب. الشي اللي عم يصير بسوريا مثل اعتداء علي. بأي مكان الواحد بيكون بيسمع كل الأصوات، الصواريخ والضرب. كان عندي خوف، أنا كتير ركضت. رجال كبير كان هو كمان عم يهرب، أخذني معه وركبني بالقطار. رجال كبير كان هو كمان عم يهرب، أخذني معه وركبني بالشاحنة. هنيك كان ضيق وكانت ريحة بشعة. وقت كتير ما كان عندي شي للأكل، ما بعرف أبدا كم من الوقت كنت على الطريق. كنا عم نهرب والمهربين عم يهربونا، ما في حدا عم يقلنا شي. فجأة إجوا رجال المهربين ورمونا برات الشاحنة. كتير عالم انتقلوا، بس أنا قدرت أهرب كتير. ركضت كتير كتير، وبوقت من الأوقات قدرت أوصل لهون. بس كمان هون حياتي مو أحسن، أنا حزينة، أنا مشتاقة لأهلي كتير. Polizeipräsidium Weilheim, Abteilung Zoll. Kommen Sie aus dem Fahrzeug. Aus dem Fahrzeug. Kommen Sie aus dem Fahrzeug. Langsam, ein nach dem anderen.
macht ihr da? Hey, wir unterhalten uns. Ja, so schaut's aus. Na klar. Hey, nicht einfach morgen, nur weil sie nicht von hier ist. Es geht weg. Die kann doch nicht selber weggehen. Abflug. Warum geht die nicht weg? Die könnte nicht nach Deutschland. Geht einfach weg, genauso okay? Hierher wie wir alle. Weg. Hey, Abflug. Halt! Die meine Katharina und die Mama fahren jetzt. Haben die dich verletzt? Eigentlich schon. Warte mal, ich geh noch mal zum Schlag. Das ist mit dir, oder? Die Medien sind deine. Wahrscheinlich hat sie rausgehauen. Nein, du bist ein Einzel-Esel. Weißt du, ich glaube, ich habe eine Idee. Beschäftigen wir uns mit den Knochen. Bewegungsapparat, Stützapparat, besonders heute mit dem Oberschenkel. Ja? Grüß euch. Servus. Grüß dich. Hallo. Ich habe euch jemanden mitgebracht. Das ist die Basima, die kommt aus Syrien. Die versteht noch nicht ganz so gut Deutsch, aber sie klappt schon ganz gut. Und sie möchte sich heute mal die Gruppenstunde anschauen. Mach mal ein bisschen Platz für sie. Wo war ich? Genau. Bei dem Ding. So, wie gesagt, heute ist das Thema. Ich würde vorschlagen, wir machen erstmal eine Namensrunde. Johanna. Ich bin die Lisa. Ich bin die Emilia. Und Basima. Michaela. Ich bin die Anna. Ich bin die Fiora. Ich bin auch Anna. Ich bin der Julia. Ich bin der Jevin. Ich bin der Christian. Ich kenn sie ja schon. So, also wir waren heute beim Stütz- und Bewegungsapparat, hier speziell beim Oberschenkel. Zu den Teilen. Weiß einer, wie man dieses Stückchen nennt? Oberschenkel heißt. Ja, wir rufen trotzdem nicht bei. Das ist immer noch langweilig. Können wir nicht was anderes machen? Oder was? Ja, auch ja. Eins zuschmeißen.